Heute gibt es leider keine Intro-Sketches, lustigen Passagen und ähnliches, tut mir leid. Das würde mir heute völlig falsch vorkommen, denn die heutigen IT-Trends sind eine Sonderfolge, nur über den Krieg in der Ukraine. Ein Krieg, der schon viele Menschenleben gefordert hat, der aber genauso ein Infokrieg und ein Cyberkrieg ist wie ein tatsächlicher Krieg, der mit Waffen ausgetragen wird. Ich kenne mich, zum Glück muss ich sagen, mit Waffengewalt nicht viel aus, aber die Berichte solltet ihr dennoch verfolgen, allerdings bitte von Leuten, die sich wirklich damit auskennen. Bei mir gibt es deshalb hier einen Überblick über die aktuelle Lage im Cyberkrieg, der noch viel näher an euch dran ist, als ihr eigentlich denkt und der leider auch fester Bestandteil dieses Krieges ist und ebenso Menschenleben gekostet hat, ja vielleicht sogar den Krieg überhaupt erst möglich gemacht hat. Selbst wenn ein Frieden geschlossen wird, der digitale Raum wird, glaube ich, noch eine ganze Weile nicht ruhen, so wie es aussieht. Ein kleiner Disclaimer noch an dieser Stelle: Alle Informationen in diesem Video sind, soweit es möglich war, von möglichst unabhängigen Quellen. Selbstverständlich alle verlinkt und sollten von euch definitiv überprüft werden. Leider ist aber genau das der Knackpunkt. Fangen wir daher an. Ich möchte das heutige Video in 3 Bestandteile gliedern. Wir starten mit dem Teil, der den Krieg vermutlich erst möglich gemacht hat. Was ist nötig, um Krieg zu führen? Ausrüstung, Waffen und natürlich Soldaten. Erstere kann man kaufen und produzieren, Soldaten hingegen sind aktuell noch Menschen und Menschen kämpfen für eine Überzeugung. Jetzt müsst ihr verstehen, dass Russland die Ukraine eigentlich als Brudervolk sieht, als ihre nächsten und liebsten Nachbarn, denn das heutige Russland ist entstanden aus der Region in der Ukraine. Warum also würden Menschen gegen ihre eigene Familie quasi schießen mit solchem Hass? Weil Putin ganz gezielt Propaganda ausgestrahlt hat und immer noch ausstrahlt. Ich war die letzten Tage tatsächlich selbst auf einigen russischen Staatsmedien, sofern sie denn online waren, und habe mir mit dem Google-Übersetzer übersetzen lassen, was dort geschrieben wird. Dabei wird die Regierung der Ukraine als Neonazis, drogenabhängig und wir, also der Westen, als Monster dargestellt. So einfach ist das jedoch nicht alles, denn die Websites sind wirklich gut in dem, was sie da tun. Der Westen wird insgesamt als machthungrig und russlandfeindlich gezeichnet und jede einzelne Äußerung wird belegt mit einigen gefährlichen Schnipseln, die teilweise natürlich aus dem Zusammenhang gerissen sind. Aber sie sind belegt. Reißerische Headlines der Bild und Co. spielen damit Russland nur noch mehr in die Hände. Denn auch bei uns wird ja schon länger überdramatisiert, um möglichst eure Aufmerksamkeit zu bekommen, um möglichst euren Klick zu bekommen. Und genau das wird genutzt, denn das drumherum, das was eigentlich drin steht, was ja eigentlich meistens gar nicht so dramatisch ist, das wird einfach weggelassen. Und ja, es gibt natürlich auch den Zugriff auf ausländische Zeitungen, aber wie häufig lest ihr denn bitte so chinesische Nachrichten? Mittlerweile, um eben die eigene Bevölkerung weiter zu kontrollieren, wurde nun auch angefangen, Social Media zu blockieren. Denn wenn die Menschen sich unabhängig informieren können, ist das häufig schlecht für einen Kriegstreiber. Ihr habt vermutlich sicher von den Protesten in Russland gehört. Die eigene Bevölkerung bäumt sich massiv auf, aber es gab über 1000 Verhaftungen auf diesen Protesten und in den Medien wird darüber in Russland nicht berichtet. Auch Torzugriff hat Russland seiner Bevölkerung schon vor einer Weile genommen. Ihr erinnert euch vielleicht noch, davon habe ich in einer früheren Folge der IT-Trends berichtet. Zusammengefasst heißt das also, der russischen Bevölkerung wird es möglichst schwer gemacht, sich Informationen zu beschaffen, die nicht von den üblichen Staatsmedien sind, und Widerstand wird ebenfalls möglichst unterdrückt und totgeschwiegen. Ihr erinnert euch noch an den Hack auf die ukrainischen Regierungswebsites von vor ein paar Wochen, richtig? Das Ziel ist, dass die Bevölkerung nichts weiß und nicht motiviert ist, weiter zu kämpfen, falls es denn zu dem Zeitpunkt gab es ja noch keinen Angriff, aber falls es denn zu einem kommt, möglichst wenig Motivation da ist. Denn dann geben sie viel eher auf. Es macht daher durchaus Sinn, den Angriff auch Russland zuzuordnen, der ja gezielte Angstbotschaften damals verbreitet hatte. Ganz klassisch also eigentlich die Moral brechen. Dazu kamen dann die Banken und Informationswebsites, die angegriffen wurden. Wenn die Bevölkerung nichts mehr kaufen kann, weil Banken nicht erreichbar oder nutzbar sind, auch das fördert die Panik und senkt die Moral. Kurzum, es herrscht somit kein Vertrauen mehr in die amtierende Regierung und die russischen Invasoren sollen mit offenen Armen empfangen werden. Das war der Plan. Auch während der Invasion liefen die ganze Zeit Denial-of-Service-Angriffe, die nur dafür sorgen sollten, dass unbekannt ist, was gerade passiert. Die Webseiten mit Informationen einfach lahmlegen sollten. Verwirrung und Desinformation helfen ja einem Aggressor nur.
Das Gemeine ist allerdings digital natürlich, dass man nicht zuordnen kann, wer eigentlich wirklich der Aggressor ist, denn einen Standort kann man super verschleiern. Scheinbar sind also einige Angriffe sogar auf Belarus zurückzuführen, etwa eine sehr groß angelegte Phishing-Aktion gegen das ukrainische Militär. Aber wie gesagt, man kann es nicht verifizieren. Phishing zielt meist darauf ab, Zugriff auf sensible Daten wie zum Beispiel Login-Daten zu bekommen. Ihr könnt euch denken, was dann beim Militär mit solchen Zugangsdaten alles gemacht werden kann. Unentdeckt die Kommunikation lesen, vielleicht sogar Befehle geben, läuft ja alles eigentlich digital ab mittlerweile. Die Kommunikation abzuschneiden könnte hier auch von großem Nutzen für Russland sein, denn ohne Kommunikation keine Truppenbewegung, keine Hilferufe, gar nichts. Daher appellierte auch die ukrainische Regierung direkt an Freiwillige aus den Reihen der Untergrundhacker und daraufhin ist dann auch digital alles eskaliert. Ein Twitter-Account von Anonymous antwortete: Das Anonymous-Kollektiv ist nun offiziell im Cyberkrieg mit der russischen Regierung. Der letzte Teil, also mit der russischen Regierung, der wird noch wichtig. Davor aber ganz kurz zu Anonymous, da diese Frage wiederholt an mich gerichtet wurde. Anonymous ist ein gesichtsloses Kollektiv. Jeder, der sagt, er ist Teil von Anonymous, ist Teil davon. Es gibt keine Mitgliederurkunde oder sowas. Es gibt einige Grundsätze, zum Beispiel, dass kein Geld verdient wird, egal ob durch Spenden oder Diebstähle, und dass man Anonymous nicht einfach rekrutieren kann für seine Privatarmee. Deswegen gibt es auch unzählige Anonymous-Accounts auf Twitter. Nein, einen offiziellen Account gibt es nicht. Auch wenn es einige Kommunikationskanäle gibt, um sich abzustimmen, aber das will ich hier nicht weiter ausführen. Dass Anonymous nicht immer hacken heißt, zeigt sich auch in diesem Post. In Kriegen ist immer das erste Opfer die Wahrheit. Danach kommen gleich die Einschränkungen in der Berichterstattung über das Internet. Wir wollen helfen. Mit dieser Aktion stellten einige Mitglieder anonyme Kollaborationstools zum Dateientauschen und Kommunizieren bereit. Denn natürlich ist, wie erklärt, das erste Ziel Putins, die Kommunikation abzuschneiden. Durch das Tor-Netzwerk allerdings Dateien anonym teilen und verteilen zu können, Journalisten so überhaupt erst die Arbeit zu ermöglichen, das war somit machbar. Die Hacker des Untergrunds, an die die Ukraine appellierte, gingen da aber noch ein ganzes Stück weiter. Die Propaganda-Website RT war damit das erste Ziel und ist eine ganze Zeit lang nicht erreichbar gewesen. Ich weiß, Nachrichten lesen könnt ihr selbst, deshalb möchte ich einige Aktionen, die mir bisher aufgefallen sind, hier ein bisschen einordnen. Da aber so ein Video auch im Schnitt ein bisschen dauert und der Krieg weitergeht, bitte ich euch, mir Nachrichten und Videos zu schicken. Ich werde diese dann auf Instagram oder Twitter auch wieder für euch einordnen, falls ihr das wollt. Also, RT.com, eine russische Propaganda-Website, ging offline und war damit nicht erreichbar. Der Angriff war ein sehr einfacher DDoS-Angriff, also Denial-of-Service-Angriff. Aber warum? Wie bereits erläutert, ist Russlands Bevölkerung nur teilweise begeistert von dem Krieg und die, die es sind, denken zu einem Großteil, dass die Ukraine bösartige, drogenabhängige Neonazis sind. Propaganda-Websites abzuschalten führt dann aber zwangsläufig dazu, dass die Bevölkerung sich andere Websites ansehen muss. Ja, natürlich informieren die sich weiterhin immens. Immerhin ist Krieg, da werden noch mehr Nachrichten konsumiert als sonst sogar. Und ja, ein Teil wird nun vielleicht also auf anderen Websites anfangen, auch die andere Sichtweise zu lesen. Und steht danach vielleicht nicht mehr hinter Putin. Der hat daraufhin aber auch vor allem die russischen Betreiber von kritischen Infrastrukturen gewarnt und gesagt, dass mehr Angriffe kommen werden. Denn das Ding an Cyberkrieg ist, er ist digital, also direkt in Russland, direkt in der Ukraine, aber auch direkt hier in Deutschland. Der Krieg wurde damit also automatisch auch nach Russland gebracht. Unter Ob Russia und Ob Kremlin ging es dann aber sogar noch weiter. Auch Regierungswebsites wurden zum Fall gebracht. Das führt zu einer Destabilisierung der Bevölkerung, denn sind wir mal ehrlich, wenige von uns sind sensibel für Cyberangriffe. Ja, ich mache viele Videos zu dem Thema und ihr kennt euch aus, aber die Mehrheit kennt nicht mal die essentiellsten Tricks, die ich hier regelmäßig ausbreite. So ist das auch in Russland. Durch diese Angriffe soll also zudem Widerstand angeregt werden. Mehr noch, Anonymous will ebenfalls die Angst verbreiten und hat die Datenbank des russischen Verteidigungsministeriums veröffentlicht. Twitter-Nutzer haben daraufhin angefangen, diese Namen und E-Mail-Adressen bei Spam-Diensten anzumelden. Auch das scheint bescheuert, aber führt am Ende dann dazu, dass die Informationsflut auf diese Generäle und Co. immer massiver wird, weswegen sie echte, wichtige Kommunikation vermutlich nicht mehr ganz so schnell beantworten können. Ein Denial of Person, wenn ihr so wollt.
Es wurde sogar ein Live-Ticker auf Twitter eingerichtet, welche Websites als nächstes angegriffen werden sollten. Besonders beeindruckt hat mich allerdings eine Aktion, bei der russische TV-Kanäle übernommen wurden, um die Propaganda abzuschalten und stattdessen Nachrichten aus der Ukraine zu zeigen. Gerade diese Aktion erreicht sehr viele Menschen in Russland. Laut einem Twitter-Account wurde sogar militärische Kommunikation abgefangen, allerdings würde ich das mit Vorsicht genießen. Doch leider sind Anonymous nicht die einzigen, die hier mit eingestiegen sind. Vielleicht habt ihr schon mal von Conti gehört. Conti ist eine der größten Ransomware-Gruppen da draußen, heißt, sie hacken Firmen und erpressen diese, indem sie ihre Daten verschlüsseln. Conti hat nun erklärt, dass sie Russland vollen Support zugestehen und jeder, der Russland angreife, wird auch von Conti angegriffen. Anonymous anzugreifen ist aber nicht so einfach, so als gesichtsloses Kollektiv. Deshalb haben sie angekündigt, dass sie zurückschlagen wollen auf die kritische Infrastruktur des Aggressors. Es ist also nicht abwegig, dass das Grundwasser vergiftet, der Strom abgeschaltet und Krankenhäuser verschlüsselt werden, auch hier in Deutschland. Denn es gibt immerhin auch deutsche Anonymous-Mitglieder. Und ja, all die oben genannten Beispiele beruhen auf wahren Gegebenheiten, die sich in der Vergangenheit bereits ereignet oder fast ereignet haben. Allerdings sind sich auch nicht alle Mitglieder von Conti einig. Das zeigt zumindest das, was heute Morgen passiert ist. In einem Leak sind plötzlich interne Chats von Conti-Mitgliedern aufgetaucht, die die Kommunikation zwischen den Affiliates und Admins zeigen. Diese sollen von einem Mitglied von Conti selbst veröffentlicht worden sein. Neben Conti und Anonymous sind aber noch sehr viel mehr Gruppen, aber auch Individuen halt in den Cyberkrieg eingestiegen. Einige von euch haben mich ebenfalls gefragt, was sie tun könnten. Ich habe immer wieder davor gewarnt, aber dazu gleich mehr. Die belarussischen Cyberpartisanen, auch eine Gruppe, haben in Belarus die Bahninfrastruktur lahmgelegt, wodurch Züge mit Militärequipment zum Stehen kamen. Doch leider gibt es auch einige, die einfach nur willkürlich Schaden anrichten wollen. Denn auch das Network Battalion 65 hat Russland den Cyberkrieg erklärt und dann Gassteuerung gehackt und zerstört. Es wurden Fischzuchtfarmen geöffnet, sodass die Fische fliehen konnten und Putins Yacht wurde ferngesteuert. Während letzteres höchstens lustig ist, ist speziell das mit den Gassteuerungen wirklich gefährlich. Wer leidet, wenn in Russland ein Gaskraftwerk explodiert? Mitarbeiter sterben, Krankenhäuser sind ohne Strom und noch mehr Menschen sterben. Ja, ich weiß, in der Ukraine sterben ebenfalls Menschen, aber wo hilft das in dem Krieg, wenn die russische Zivilbevölkerung stirbt, hungert oder erfriert? Das führt allenfalls dazu, dass die Bevölkerung uns noch mehr als das Monster wahrnimmt, für das sie uns ohnehin schon hält. Das ist schade und zeigt doch wieder die menschlichen Abgründe, sobald wir verzweifeln. Auch bei uns wird derzeit ein Infokrieg ausgefochten, denn es gibt regelmäßig Menschen, die sich an Krisen bereichern. Manche suchen Aufmerksamkeit, manche suchen Geld und andere suchen Macht. Deswegen lasst mich hier eine gezielte Warnung aussprechen. Es gehen unzählige Skripte, Anleitungen zum Mitmachen und mehr rum. Bitte nutzt die nicht. Solche Skripte starten von eurem Rechner aus einen Angriff, wenn alles gut läuft. Wenn es nicht gut läuft, werdet ihr selbst einfach nur gehackt. Das ist immer noch ein beliebtes Ziel, das verfolgt wird, auch inmitten eines Krieges. Wenn ihr bei einem Angriff mitmacht und nicht genau wisst, was ihr da tut, beteiligt ihr euch als Teilnehmer an einem Krieg. Ihr seid dann wirklich Soldaten und daran gibt es nichts Heldenhaftes oder Schönes. So etwas ist brandgefährlich, denn es stehen Informationen von euch dann in diesen Angriffsaufzeichnungen drin. Auch so etwas kann als Kriegserklärung gewertet werden. Laut NATO-Generalsekretär Jens Stoltenberg kann ein solcher Cyberangriff auf ein NATO-Land auch schon den Artikel 5 auslösen, der einen Angriff auf ein NATO-Land als Angriff auf sie alle wertet. Ein Cyberangriff kann also tatsächlich als Kriegserklärung gewertet werden. Klar, ein Land kann nichts dafür, was ein einzelner Krimineller tut, aber ihr versteht das Ausmaß. Ein Cyberangriff, der wirklich auf Russland zurückgeführt werden kann, kann als Kriegserklärung gegen die gesamte NATO gezählt werden. Auch von der ukrainischen Seite kommen immer wieder Aufrufe zu helfen, hatten wir ja oben schon geklärt. Per Twitter kam zum Beispiel dieser Spendenlink von einer Bitcoin-Adresse. Ein Spendenlink per Bitcoin würde im Normalfall bei jedem sofort Misstrauen auslösen und dennoch senden viele Menschen aktuell ihre Ersparnisse an diese Adresse. Ich persönlich gehe davon aus, dass man damit sogar Geld nach Russland schickt. Was soll man also tun? Was kann man tun?
Wie die Regierung der Ukraine selbst getwittert hat, ist Infrastruktur das Wichtigste aktuell. Es können keine Informationen aus der Ukraine kommen und es können auch keine hinein, wenn der Strom weg ist oder wenn das Internet zusammenbricht. Deshalb hat die Regierung der Ukraine an Elon Musk direkt appelliert, Starlink für die Ukraine freizuschalten, was er dann innerhalb von 10 Stunden bewerkstelligt hat. Starlink ist dabei unabhängig vom lokalen Netzzugang und kann mobil von überall her erreicht werden, sofern man natürlich Strom hat. Ja, unsere moderne Technologie ermöglicht mit so einer Situation besser umzugehen. So konnten wohl Frauen in der Ukraine vermehrt russische Soldaten bemerken, weil die Bewegungstracker auf Tinder mehr Männer anzeigten. Doch leider geht das auch umgekehrt. Laut der Tagesschau gab es Berichte, dass Russland Todeslisten erstellt habe, vermutlich auf Basis von Social Media wie Facebook und Twitter. Wird man gefangen und steht auf so einer Liste, wird man sofort hingerichtet. Deshalb haben nun Facebook und Twitter die Löschung für Bürger der Ukraine erleichtert, sodass es keine Informationen mehr über sie gibt. Ihr seht, vielleicht habt ihr zwar in Deutschland nichts zu verbergen, aber solche Themen können irgendwann sehr, sehr wichtig werden. Nach all dem, was jetzt da auf uns einprasselt, bleibt natürlich eine Frage offen. Was könnt ihr konkret tun? Hacking-Angriffe sind gefährlich und sollten allerhöchstens mit Bedacht eingesetzt werden. Sonst kommt womöglich noch ihr selbst auf so eine Todesliste oder löst versehentlich einen noch größeren Krieg aus. Die Ukraine selbst hat aber zum Beispiel dazu aufgerufen, die kritische Infrastruktur des Landes zu sichern. Aber auch hier wäre ich sehr, sehr vorsichtig. Nehmen wir an, ihr versucht ein ukrainisches Krankenhaus zu hacken, damit ihr denen mitteilen könnt, wie ihr da reingekommen seid, damit die es absichern können. Das ist der normalste Weg in der IT-Sicherheit, man nennt das Pentesting. Bitte seid vorsichtig damit. Ein paar falsche Befehle und ihr könntet wichtige Gerätschaften abschalten, ohne dass ihr das wollt. Allein eure Scans, um Sachen zu finden, könnten die kritische Infrastruktur dermaßen belasten, dass ihr aus Versehen Teil eines DDoS-Angriffs seid, weil so viele Personen gleichzeitig angreifen. Wenn ihr also wirklich nicht unbedingt Profis darin seid, dann ist es besser, solche Angriffe zu unterlassen. Es gibt aber etwas, das jeder tun kann. Es wird derzeit mit Millionen Flüchtlingen gerechnet. Ihr könnt euch ehrenamtlich engagieren, Betten aufbauen, alles was anfällt. Und wenn ihr unbedingt was Digitales tun wollt, ihr könnt immer russische Nachrichtenseiten analysieren und die Fake News enttarnen. Übersetzt sie ins Englische, sucht Fakten und Belege raus und zeigt auf, dass die Berichte der russischen Medien falsch, inkonsistent oder zumindest unvollständig sind. Ihr könnt Twitter nutzen, andere Social Media Seiten und diese Informationen auch der russischen Bevölkerung zugänglich machen. Ihr könnt VPNs hosten und teilen und so allen helfen. Aber seid vorsichtig mit Feuer, ich bitte euch. Feuer mit Feuer zu bekämpfen, das hat selten viel mehr gebracht als pure Zerstörung und Chaos. Damit ist Menschen, die eigentlich gerade das Gegenteil brauchen, eher weniger geholfen. Danke.